Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu Grand Prix 4. Wir sind wieder zurück hier im Menü noch. Wir gehen jetzt auf den A1 Ring, also eigentlich heutige Red Bull Ring. Wir gehen auf Österreich und fahren dort unser nächstes Rennen. Und ja, wie ihr wisst, das ist meine Lieblingsstrecke oder eine von meiner Lieblingsstrecken. Und ich denke, da sollten eigentlich Punkte drin liegen. Vielleicht die erste Mal in dieser Saison mit dem Fernando Alonso bei Minardi. Und ich möchte gar nicht lange weiterreden. Wir gehen mal ins erste Training und fahren mal ein paar Runden, um zu schauen, wie fühlt sich das Auto an auf dieser Strecke. Let's go! So, also wir sind jetzt hier gerade in der Box und gehen raus. Und dann schauen wir mal, wie das so wird. Aber das sollte eigentlich eine einfache Geschichte werden, denke ich jetzt einmal. Höchstens ein bisschen Bremspunkte da. Muss ich mir vielleicht ein bisschen verinnerlichen noch. Weil die sind ja komplett anders als bei F1 2021. Also die da oben ist sicher eine erste Gangkurve. Und der Rest ist eigentlich alles so ein bisschen zweite Gang. Denke ich jetzt einmal. Wow! Okay. Dann hat sich einfach jetzt mal meine Räder blockiert. Okay, da muss ich aufpassen. So 1,13. Ich weiß nicht, wie schnell das ist. Aber wir gehen jetzt mal in die Box. Also das Auto neigt dazu, recht schnell auszubrechen. Beim Anbremsen vor allem ist es sehr installabil. Ich will ja kein Setup einstellen, es wäre ja möglich, aber mache ich jetzt hier nicht. Ja, schon wieder. Eben beim Anbremsen. Muss ich einfach mega vorsichtig anbremsen, definitiv. Aber sonst fühlt es sich nicht schlecht an. Also es ist halt eben Spielberg, ich meine, ich kenne die Strecke schon. Das ist jetzt nicht so eine Strecke, wo man muss sagen, die ist extrem schwer. Das ist ja wirklich eine einfache, aber sie macht halt eben auch mega viel Spaß. Aber wir gehen mal in die Box und ich würde sagen, wir können schon ins Qualifying gehen. Ich fühle mich schon bereit für das. Let's go, ab ins Qualifying. Da kommt einmal eine Strecke, wo ich wirklich gut unterwegs bin und es kommt regnen. Es ist einfach immer das Gleiche mit dem Game. Oder allgemein in allen F1 Games. Ich habe einfach immer das Pech, dass es kommt schiffen dann. Ja, let's go. Versuchen wir unser Glück. Wir fahren, glaube ich, mit schwierig zu sagen, ich glaube, es Inter sind's. Ich glaube, es sind noch nicht Full Wets. Ich kann es nicht sagen, aber es wird schwieriger jetzt definitiv, um jetzt da etwas Gutes rauszuholen. Okay. Jetzt schon am Rutschen. Weil KI wird eh wieder extrem stark sein im Regen. Habe ich so das Gefühl. Ja. Boah, zum Glück hat das so eine riesige Auslaufzone da. Ey. Einen rechten Speed kann man abfliegen. Hätte ich keine Lust gehabt, dass da schon ein Reifen flöten gegangen wäre. Ja, aber jetzt gehen wir mal auf eine schnelle Runde. Let's go. So, ich hoffe mal, dass wir dann im Rennen ein trockenes Rennen schlussendlich haben. P2, what the fuck? Geil! Oh, da ist sie wieder weg. Wir sind eben schon recht schnell gewesen, muss ich sagen. Und jetzt gehen wir in die Box. P3 sind wir jetzt mittlerweile. Vielleicht können wir nochmal eine schnelle Zeit setzen. Aber wir sind nicht schlecht unterwegs gewesen, glaube ich. Könnte es gutes Qualifying werden. Oh! In Rasen, perfekt. P4. Ja, wir werden schon ein bisschen zurückgereiht. So, wir gehen jetzt in die Box. Wow. Hey! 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 Ich muss in die Box! Was ist das? Oh, super, einfach ein Prost noch dreht in der Box einfahren. Der hat auch ihn an mich durchgezogen und hat auch in die Box und ist drüber rausgeschossen. Oh, what the fuck. Kann ich so ein Auto rammen da? Nein, ich komme da gar nicht rein, hä? Oh! Okay, jetzt nimmt es mich wunder, wie sie mir möchten von dem Winkel reinschieben. Wahrscheinlich dreht es mich jetzt dann einfach über. Ah, perfekt. Das funktioniert super in dem Game. Ah, so gut, Mann. Ich liebe einfach das Game. Es ist einfach so gut gemacht. Ah, oh, schlechte Exit in der letzten Kurve. Aber wir gehen jetzt mal auf die schnelle Runde. Oh, und der rutscht schon weg. Ah, perfekt. Oh! Oh shit! Da habe ich einen Ferrari getutscht. Da habe ich einen Ferrari getutscht. Perfekt. Mein hinter... Ich sehe jetzt, meine Facecam ist schon wieder drüber. Aber mein hintere linke Rad ist weg. Vielleicht kann ich ein bisschen vorfahren nochmal, da sieht man es ein bisschen. Ja, jetzt sieht man es. Mein hintere linke Rad ist leider weg. Ah, perfekt, meine Cam ist immer noch drüber. Also sieht man es besser. Ja, jetzt müssen wir da schnell kurz warten, bis wir hier weg geschoben werden. Da kommt auch einer, Marshall. Ah Mann, okay, ja gut. Eigentlich könnte ich ja jetzt wieder weiterfahren, aber wir tun jetzt wirklich auch das Qualifying beenden, weil eigentlich wäre es ja alles so. Hä? Also, ich glaube, dass wir da jetzt einfach weiterfahren, das ist nicht so gedacht. Und dann schauen wir mal, wo wir schlussendlich landen. Im Qualifying, ob wir weiter im P4 bleiben oder ob KI da auch nochmal schnell in die Runde herschiessen kann. Normalerweise ist es ja so, also das könnte sein, dass wir jetzt nachher P8 oder P9 werden. Und ich hoffe einfach, dass es morgen nicht regnet im Rennen. Es würde mich so anschiessen, das Regenrennen, ganz ehrlich, weil Australien, sage ich schon, Österreich ist wirklich eine Rennstrecke, wo ich gut fahren kann, wenn es trocken ist. Im Regen, nein, ja, nicht so, ehrlich gesagt. Geht aber lang, bis er mich da rausgetan hat. Es donnert sogar. Krass. Man könnte, also ich weiss, das könnte man wahrscheinlich nicht im Game oder im Video innen, aber es tut ein bisschen donnern noch. Naja, okay. Ja, gut, dann würde ich mal sagen, wir sehen uns gerade bei der Startaufstellung dann, beziehungsweise wir schauen dann noch durch, wer wo startet. Und ja, hoffentlich starten wir von P4, es wäre cool. Könnten wir wirklich etwas reissen vielleicht. So, also das Qualifying ist beendet und wir sind auf P6. Also wir sind nochmal 2 Plätze hinterher geflogen. Aber eigentlich noch voll okay, muss ich wirklich sagen. Wir gehen jetzt mal ins Rennen rein und wir sehen, die beiden McLarens sind stark, scheint es im Regen. Also wir starten mit dem Coulthard auf der Pole, Mika Häkkinen auf P2, Ralf Schumacher auf P3, Juan Pablo Montoya auf dem P4. Dann haben wir den Villeneuve, dann kommen wir mehr mit dem Alonso, Trulli Alesi, De La Rosa Irvine, Raikkonen Button, Verstappen Young, auch weit vorne, sehr gut. Fisichella, Heizerab Frentzen, Bernoldi, Enge, Nick Heidfeld, Rubens Barrichello ist wahrscheinlich der, den wir abgeschossen haben. Oh nein, warte mal. Ich weiß gar nicht, wer haben wir abgeschossen? Ich habe jetzt nicht geachtet. Aber beide Ferrari mega weit hinten. Was haben denn die gemacht? Krass, also wird spannend, weil Ferrari ist schnell in dem Game. Es könnte vielleicht auch sein, dass Ferrari nachher alles wieder aufholt. Wird sicher spannend sein. Und jetzt bitte kein Regen! Nein! Oh Mann! Okay, aber man sieht, in 30 Minuten gibt es weniger Regen und nach einer Stunde sollte es gar nicht mehr regnen. Leider weiß ich nicht, wie schnell die Minuten in diesem Game vergehen. Es könnte wirklich sein, dass es nicht mehr regnet dann. Ah Mann, okay, aber wir fahren, glaube ich, mit Inters wahrscheinlich. Oh Mann. Und ich habe gehofft, es gibt ein trockenes Regen. So, also. Drücken wir die Daumen, dass wir vielleicht jetzt mal Punkte holen, genau, holen. Weil jetzt sind wir wirklich mal in der Position zum Punkt holen. Der Start war okay gewesen, nicht wahnsinnig gut, aber auch nicht schlecht. Okay, da haben wir mal jemanden. Zwei haben wir sogar schon geholt. Wow, ist der langsam. Der McLaren. Woo! Oh! Nein! Die haben sich beide getutscht. Oh, ich kann nicht bremsen. Ich bin einfach nur noch gerutscht. Hey, das gibt's doch nicht, Mann. Jedes Mal. Wir starten immer so gut und gehen dann immer so weit wieder zurück. Das gibt's doch einfach nicht. Es ist immer das Gleiche. Aber ich einfach nicht können bremsen. Okay, aber es regnet ja. Also es kann viel passieren. Nicht aufgeben, das ist das Wichtigste jetzt. Und solange das noch alles am Auto dran ist, alles gut. So, da haben wir schon mal den ersten. Wow, ist der langsam. Oh, nicht auf den Curb. Oh. So. Es staut sich recht da vorne. Da vorne ist ein Auto, das nicht so schnell ist. Und das ist unsere Chance, hier nochmal alles ein bisschen aufzuholen. Uiuiuiui. Oh, da geht es irgendwie zu dritt durch nebeneinander die Kurve. Da ist ein Ferrari. Könnte der Schumacher sein. Der ist, glaube ich, hinter dem Barrichello gestartet. Ja. So. Oh nein, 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 nein. Oh, der dreht sich an, nein. Oh shit, das war der Minardi. Oh, wir sind wieder Zweitletzte. Was für ein Rennen! Der Junge hat sich auch gedreht. Und wir sind jetzt hinter dem Ralf Schumacher da, glaube ich. Da gehen wir wieder am Engen, dürfte das sein, vorbei. Oh Gott, wird schwierig aufzuholen, weil der Ralf da vorne fährt ja mit einem BMW. Und die sind schon relativ stark gewesen, muss man sagen. Oh, sehr gut rausgekommen. Vielleicht kommen wir jetzt am Ralf Schumacher vorbei. Hat ihn abgedeckt. Oh, jetzt verschwindet. Da ist wieder einer draussen. Da war ein Minar, Dings gewesen, am Benetton. Der ist sehr gefährlich wieder auf die Strecke zurückgekommen. Hoffen wir nicht, dass es noch geklopft hat hinter uns. Wir sind am Ralf Schumacher vorbei, P16. Da ist wieder einer draussen im BAR. Das gibt's doch nicht. Wie viele Autos fliegen da bitte raus? Wie viele Autos das sind? Oh, der fährt wieder einer raus. Oh, da können wir gerade. Oh mein Gott, was ist denn das für ein Überholmanöver? Wir sind gerade irgendwie an vier vorbei. Oh, was ist denn das jetzt bitte gewesen? Oh nein! Oh, da fahren wir ins Kies. Oh, und im Kies rutschst du einfach mal 10 Kilometer weiter. Und sind wieder auf P17. Von 10 auf P17 zurückgeflogen. Hei, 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 hei. Krass, aber wie ich hatte können schon allen vorbeiziehen. Die sind da wirklich alle fett am Fighten. Jeder will irgendwie vorkommen, jeder kommt irgendwie nicht vor. Genial, gerade so. So. Vielleicht können wir das mal machen. Den gleichen Trick, wenn da vorne wieder alle aneinander vorbei wetten. Vor uns ist gerade wieder der Ralf Schumacher. Nein, Benetton. Oh! Kollision! Kollision, da hat sich einer gedreht. Ein Sauber hat sich gedreht. Wow, wir sind gerade noch so durchgekommen. Und sind wieder P10. Krass. Und jetzt schnell Abstand gewinnen auf den Haufen. P10 sehr gut für uns eigentlich, aber gerne möchte ich Punkte kommen. Aber das wird. Nein! Nicht schon wieder! Oh Mann, ich drehe mich immer! Es ist unglaublich! Bin ich mal ein bisschen vorne, mache irgendeinen Fehler und jetzt bin ich wieder weg. Oh! Oh, da kriegt mich der Bär raus! Ah! Oh ja, der kann er lenken! Scheiße, P18, Mann! Ah, Mann, ja, jetzt ist es. Ich glaube wieder gelaufen. Ah, da rein ich gerade nochmal einig. Ah, und wir sind wieder mal einig mehr. Letzte. Ah Mann, wenn kein Regen gekommen wäre, wenn kein Regen gekommen wäre, ich hätte wirklich die Möglichkeit gehabt, um fette Punkte zu holen. Und wir werden da schon überrundet. Oh, sorry. Ja, der Zug überholt. Uah. Oh, der ist schon neben mir! Der ist schon neben mir gewesen! Oh, nein, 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 nein! Ah! Ey, nein, gibt's doch nicht! Und den hat's auch gerade rausgetragen, oder was? Ey, ich hab nicht. Ja, Mann, das tut mir so leid, das ist jetzt wirklich mein Fehler gewesen, weil ich hab nicht links rüber geschaut, ich hab schon auf die Kurve geschaut und wollte überziehen, dass ich wieder einen grösseren Radius habe. Hey, das tut mir hure leid für den Coulthard, oder? Er war, glaub ich, der Erste gewesen. Oh Mann, ey, sorry Coulthard für das. Okay, ja, dann ist das Rennen für uns auch schon gelaufen, weil ich kann mich ja nicht mehr bewegen wahrscheinlich. Ja, ich könnte mich noch bewegen, aber ich glaube, seit die Box komme ich auch nicht mehr so. Und er hockt jetzt einfach so lange dort. Kommt ihn jemand holen, oder? Er wartet einfach, bis alle vorbeigefahren sind, dass er wieder reinfährt. Nein, das war der Mika Häkkinen, glaube ich. Wenn ich es richtig kann lesen. Naja, schade für uns. Ich meine, es wäre. Wahrscheinlich. Also, oh, der wird auch rausgeholt. Der wird wirklich auch. Oh, ich habe ihn rausgeschossen. Das tut mir jetzt schon leid. Aber okay, also wir hätten wirklich eigentlich die Chance gehabt auf eine. Mikakin, oh mein Gott, das tut mir so leid im Fall. Wir hätten wirklich die Chance gehabt auf Punkte. Aber ich habe es zweimal richtig verkackt. Aber der Regen hat halt einfach nicht aufgehört. Aber jetzt regnet es, glaube ich, nicht mehr. Ich sehe mal keine Regentropfen mehr. Mal, es regnet noch ein bisschen, aber nicht mehr stark. Oh Mann. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Zeitraffer, so. Also. Hä? Gewonnen hat der Ralf Schumacher, willst du mich verarschen? Der war schon bei uns hinten gewesen. Hä? Alter, das Game ist so krank manchmal. Okay, ja, Schumacher. Schau, Ferrari, hure stark auch wieder. Unglaublich. Okay, wir gehen weiter. Wir sehen jetzt, Schumacher immer noch 40 Punkte. Ralf Schumacher ist jetzt Zweiter, der hat jetzt recht viele Punkte können holen wegen dem Sieg, den er geholt hat natürlich. Und Konstrukteurmeisterschaft, da haben wir jetzt Ferrari immer noch recht weit voraus. Williams auf dem zweiten Platz hat jetzt aber gute Punkte gemacht auf McLaren, weil natürlich hat der Häkkinen rausgeflogen ist wegen uns. Sorry nochmal für da. Und Jaguar hat das Pünktchen geholt. Schön. Also, dann würde ich mal sagen, was es mit dieser Folge von Grand Prix 4 und eben das nächste Rennen ist in Monte Carlo und ich bin jetzt schon mal gefahren im Stream, absolute Katastrophe zu fahren in dem Game, aber ja, es ist halt drin. Und ja, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.